Wir sind in der 2. Märzwoche und es ist Freitag. Da werden mal wieder Reis und Eier für die Hungrigen angeliefert. Und am Abend regnet es dann ordentlich. Na Mahlzeit, das wird sicher eine feuchte Essensausgabe am nächsten Tag. Nicht jammern, Coroneros. Zum Portionenpacken sitzt ihr ja erstmal im Trockenen. Also haut ran, damit die Hungrigen nicht allzu lange warten müssen, denn die stehen im wahrsten Sinne des Wortes im Regen. Bei den Vorbereitungen fehlt dann aber einer. Es ist Gong, Besitzer des roten Bentley und einer der aktivsten Coroneros. Den hat vor ein paar Tagen Korönchen geküsst und jetzt sitzt er in Selbstisolation im Kerker. Der Krankheitsverlauf ist zum Glück nur milde, aber er ist traurig, weil er nicht helfen kann. Naja, da müssen die anderen eben bei den Vorbereitungen mehr ran, das schadet ihnen nichts. Deswegen sitzt heute Ian der Bär an der Reisschüssel und der schmächtige Kiat hieft die schweren Reissäcke vom Stapel. Bei den Legehennen, Verzeihung, der Dino ist mal wieder auf dem Macho-Trip. Also bei den Damen der Eiercrew läuft alles wie gewohnt. Die sind super zuverlässig.
Die Registrierung läuft dann wie gewohnt. Schön Schlange stehen, Ausweise abgeben, registrieren lassen, Nummer in Empfang nehmen und ab zur Essensausgabe, damit sich der ganze Aufwand auch lohnt. Bei der Ausgabe macht sich Gongs Ausfall dann nicht mehr bemerkbar. Da sind gleich 6 Helfer aus Deutschland mit dabei. Von links nach rechts Lutz und Gerd, 2 Preußen, Tanja und Michael und Gabi und Horst, alle 4 echte Hessen. Die Truppe ist eigentlich in Phuket, um Urlaub zu machen und zu tauchen. Sie hatten nicht damit gerechnet, vom Dino als Sklaven bei der Fütterung missbraucht zu werden. Aber gewehrt haben sie sich auch nicht groß. Im Gegenteil, sie setzen sich fleißig mit ein und haben auch Süßigkeiten für die wenigen Kinder mitgebracht, die bei dem Wetter dabei sein dürfen. Die 6 Freiwilligen übernehmen zur Freude der Coroneros die Reis- und Eierausgabe im Rotationsverfahren. Es sieht fast aus, als wäre das eine echt alemannische Organisation. Jedenfalls werden die Hungrigen effizient und freundlich bedient und die Coroneros freuen sich, dass sie entlastet werden und die Bleichgesichter schuften müssen.
Als die Ausgabe vorüber ist, wird gemeinsam das Fahrzeug für die Nichtmobilen beladen und dann noch ein Gruppenfoto zur Erinnerung der bikontinentalen Einsatztruppe gemacht. Dann geht der größte Teil in den Feierabend und Prop, der Dino und 3 der Europäer fahren ins Villenviertel. Als erstes besuchen Lutz, Gerd und Horst die ehemals obdachlose Frau mit dem Kleinkind. Prop hat wieder Windeln und Milch für das Kind mitgebracht. Bei dem Besuch im Penthouse stellt sich dann heraus, dass die Plastikvorhänge vor der Regenseite nicht wasserdicht sind und die am Boden liegende Matratze sich voll Regenwasser gesogen hat. Da wir wahrscheinlich nächste Woche nicht genug Kohle haben werden, gibt es erstmal eine doppelte Portion Essen und Prop gibt noch Geld dazu, damit das Kleinkind weiter Milch und Pampers bekommt. Dann gibt's noch was Süßes für den Zwerg und weiter geht es ins Nobelviertel hinein. Die Dame mit dem amputierten Bein ist heute alleine, aber guter Laune. Und während Gerd und Horst sie versorgen, bedient Lutz die Kinder in der Umgebung mit Süßigkeiten. Und dann blamiert sich der Dino, indem er die Kamera falsch bedient und es nicht merkt. Er drückt auf Aufnahme in der Aktionspause, während die Kamera ausgeschaltet sein sollte, merkt es nicht und filmt weiter. Als die Kamera dann filmen soll, drückt er auf den Startknopf, schaltet die Kamera aber damit aus. Und so geht das noch eine ganze Weile. Deshalb könnt ihr heute etliche der Oligarchen im Nobelviertel nicht sehen. Der Dino beugt sein kahles Haupt in Demut, bittet um Vergebung und verspricht Besserung. Die Zuschauer mögen ihm verzeihen. Irgendwann merkt er es dann und die Kamera funktioniert wieder. Aber da ist die Tour auch schon fast zu Ende. Dann noch ein paar Selbstabholer und es ist endgültig Feierabend. Die 6 Zwerge aus Germanien und die Corona-Gang grüßen euch und hoffen, dass das Morden in der Ukraine bald ein Ende findet. Denn das ist nicht ein Virus, für das niemand kann, sondern von Menschen gemacht. Oder ist jemand, der sowas veranstaltet, ohne vor Scham im Boden zu versinken, vielleicht gar kein Mensch? Naja, bleibt gesund, bleibt stark, eure Corona-Gang.